Sing meinen Song. Ihre Musik ausdrucksstark. Ich liebe es, so Sachen zu erzählen. Ich hab so keine Angst vor der Wahrheit. Die wunderbare Elif. Ich gehör, gehör nur mir. Ihre Texte voller Tiefe. Ich liebe diese Emotionen gut. Elif macht gut einfach sexy. Das gab's hier noch nicht. Calvin Jones singt in seiner Muttersprache. Ich bin wirklich dankbar. Genau meine Geschichte. Es kam von Herzen. Sing meinen Song. Dienstag, 20.15 Uhr. Und danach die Elif-Story.